Zuerscht emol vorneweg Servus. Und mir is a kleines Malheur passiert. Und zwar is der Ingame-Sound a bissel zu laut worden. Ich hoff, das stört jetzt net. Das war jetzt eh bloß a Test, ob die verfickte Kamera auch funktioniert. Beim nächsten Mal is das alles optimiert und ihr wisst ja selber. Also, ich hoff, das is jetzt net zu schlimm. Ja, servus Leit. Zwei Sachen. Erstens, ich bin vollgefressen wie die Sau und zweitens hab ich jetzt a Facecam. Ja, a paar Leit haben sich's emol gewünscht. Ich hab mir gedacht, scheiß die Wand an, mach ich das emol. Aber was wichtig is, Gerhard muss an die Oberfläche. Und das machen wir jetzt. Wo waren wir letztes Mal stehen geblieben? Ich weiß gar nimmer, hey. Barnacle hängt von der Decken. Das is schlecht, aber haben wir im Griff, haben wir im Griff. Wir gehen einmal immer weiter Treppen rauf. Und was hat da schon wieder geschehen? Ja, super. Kann man das abschnallen? Ja, super. Jawohl! Die sind gleich alle auf einmal. Warte mal, ich hab doch Granaten. Kann man das nicht daneben? Ah! Oh! Du Sack! Ja, der war ganz schlecht. Hab ich dich. Ja, Aimbot Gerhard, der hat es im Griff. Hä? Ich hab da noch was gehört. Na, wurscht. Servus! Ey, was zum Teufel machst du hier unten? Ja. Verschwinde nach oben. Was will ich da unten? Arbeiten. Was machst denn du da? Ich werde froh sein, wenn ich das hier an... Okay, ich werde Deckung geben. Du kannst mitkommen, aber Kisten sind gut. Kisten sind schlecht. Tschüss. Hey, er macht das schon. Er kann einmal durchatmen. Hast du ihn erwischt? Einwandfrei. Hab noch einen erwischt. Gut. Dann kommst du mit. Okay, ich warte hier am Boden. Her damit. Alter! Da schickt's mir doch net alle. Gut, also. Was war das für e Tür? Hallo? Wie kann ich da rein? Ui! Ups. Was, einer, wie man die Tür aufkriegt? Hallo? Kann man da durchschießen? Ja, dann kommen wir halt nicht durch. Zombie gönnt sich einen Wissenschaftler. Das kann man mal unterbinden und von der Decken haut's halt oder? Ja, freilich. Fickt euch doch alle. Ah, genau, und da ist nix. Da muss ja die kleine Wunde ran. Hui! Ah, kleine Fleischwunde. Macht nix, macht nix. Unser Schutzanzug hält das alles aus. Warum müssen wir jetzt einen Umweg nehmen? Spiel in die Längzieherei. Nix anderes ist das. Ui, was haben wir denn da? Ha, direkt. Super. Jetzt hab ich mein Lebensspeicher voll gesudelt. Dem Scheiß. Fix aber auch. Aber wir sind wieder auf 100 Prozent. Das find ich gut. Was kann man da rauslassen? Nix. Kaffee. Oh, jetzt kommt der gute Raum. Alles voller Fleisch. Da müssen wir jetzt wahrscheinlich wieder aufpassen auf so Headcrab. Ui. Oh! Oh, Witzau! So, was hast jetzt du da hinten alles angestellt? Gehen wir auf Seiten. Ja. Moment! Muss ich rausschneiden. Oder auch nicht. Je nachdem. Ist normal. Also, wir haben im Kühlraum. Da ist noch mehr Witzau. Und uns langt die Munition nicht. So. Zuerst einmal haben wir den Spiegel. Bringt zwar nix, aber ey, macht immer wieder Spaß. Und Headcrabs zusammenhauen, das natürlich auch. So, wir müssen jetzt auf die andere Seite. Sprich, da oben sind so, ja, Lüftungsschächte, was weiß ich. Aber vorher, da is ein Verschiebewagen. Der geht von da bis davor. Dafür ist der Schalter da. Der fährt jetzt ab und zu hin und her. Und den Rest sag ich euch jetzt. Wir müssen an einem Headcrab vorbei und da rauf. Das Abregelungssystem scheint komplett versagt zu haben. Nein, wir müssen net da rauf. Hä? Das war jetzt falsch. Ah ja, nee, war dann richtig. Wir müssen durch das Auto da durch. So. Gerhard geht gern durch Lüftungsschächte. Das haben wir jetzt mittlerweile schon rausgefunden. Gehen wir jetzt von A nach B und weil wir jetzt das Ding angeschalten haben, können wir jetzt quasi dann über. Das ist, ja, nennen Sie es ein Verschieberätsel oder. Ui, Batterien, sehr gut. So ein kleiner Füller halt. Mei. Damit wir halt auch mal ein bisschen unser Hirnschmalz angestrengt haben. Wisst ihr ja selber. Und wenn jetzt da kein Headcrab ist, dann friss ich einen Besen. Au! Super, da geht's nur auch noch. Ui. Ja, Kamerad, du hast es nicht ganz geschafft. Scheiße. Oh, ein Pistole, wie hab ich da noch? 154. Immer nachladen, das ist wichtig. Ui, ui. Ja, Totenschädel. Barnacle! Munition, das ist gut. Gut. Wo laufen wir hin? Wir müssen nach. Dankeschön. Okay, okay, die Steuerung ist ein bisschen zu hastig irgendwie. Weiß ich nicht. Mir taugt's irgendwie nicht so. Ah, grad, jetzt hab ich so einen scheiß Husten. Hundsraucherei, hätt ich gesagt. Oh! What? Ich hab doch nachgeladen, du Depp. Fix aber da. Oh, ich hasse so dunkle Dinger durchlaufen, weil. Ah ja. Da ist er ja! Servus. Ui. Und jetzt gibt's einmal Folgendes. Wir sind, kommen von da. Da haben wir raus. Dann da so, da durch. Dafür, dass wir da durch können. Also, ja. Wisst ihr selber. So, jetzt mal Leben, Munition, ja, schaut so aus. Ich glaub, wir kommen noch zurecht. Glaub lieber nicht an Wunder und Hilfe von außen. Und verzieh dich lieber nach oben. Ja, komm mit. Die Aufzüge funktionieren nicht. Super. Ja, war ja wieder klar, dass da so ein Scheißviech rumliegt. Was haben wir da drin? Ui, was ist denn das für einer? Der G-Man Zip. Oh, mir beißt das Aug. Jetzt nimmer. Hallo! Ja, halt mal tot. Irgendwie kommt mir das so vor, als fressen die von Kapitel zu Kapitel. Kann das sein? Scheiße, aber ja. Wir kriegen dann schon noch die richtig guten Schießeisen, von dem her mach ich mir jetzt keine Sorgen. Oh na, nicht so wieder so ein Springkack. Gut. Soll ich einen Sicherheitssave machen? Na. Machen wir nicht. Spring! Sicherheits-Save States braucht keiner. Alles, was mit Leitern zum tun hat, das ist genau das. Das ist meins. Leitern, gerade in Half-Life, das ist ein Scheiß. So. Aber bis jetzt bin ich guter Dinge. Na, und jawohl. Nein. Jetzt ist dunkel. Hallo? Ah ja, Feind in Sicht. Neues Kapitel. Nun öffnen sich schon die Silotüren. Die Silos auf dem Speicher, eine so große Belastung? Oh mein Gott. Wir sitzen in der Falle. Was is jetzt da abgange? Was is jetzt das da genau? Wir müssen durch diese fette Tür da durch. Die geht aber nur auf, indem wir da drin en Knopf drucken. Was kann der Typ eigentlich? Kann er mir die Tür aufmachen? Kannst du die Tür aufmachen, bitte? Sie würden sich das wahrscheinlich nicht noch mal. Einem Kollegen ist man unter Wissenschaftlern doch immer gern behilflich. Ja, dann mach die Tür auf, du Sackel. Ich halte Sie auf, nicht wahr? Nein, ich gehe Sie. Gut, ganz ehrlich zum sei, der is eigentlich net dafür da, dass ma, das habt ihr jetzt net gesehen, dass ma gleich da durchkommt, weil da kann ma jetzt das ganze Kapitel überspringen. Wir nehmen uns jetzt das Vettel Energie mit. Wir sind auf 100, cool. Und hauen wir en Feueralarm? Hauen wir mal raus? Ja, hauen wir raus. So, was haben wir denn da vorne? Das schaut aus wie eine alte Kamera. Was kann die? Da kommt ein blauer Laser raus. Ja, sollen wir's mal demonstrieren? Ich mach mal en sicherer. Also, aufgepasst, wir laufen da durch und, oh, Scheiße! Mine. Deswegen machen wir. Oh, Scheiße! Nix passiert. Die Laser. So. Was war jetzt das nochmal? Ah, das waren Bewegungssensoren. Weil da hinten sind auch so komische Schießtürme wie vorher in dem Treppenhaus. Und sobald wir da durchlaufen, gehen die an. Das is kacke. Deswegen Böller. Bereithalten und durchschmeißen. Und, oh oh. Ah! Ich hab net so viel Energie verloren. Oh, neue Wumme. Was is das? MP, Alter. Na. Okay, kenn mich mit Waffen net so gut aus. Für mich is das ein Maschinengewehr. Oder so. Ui, ui, ui. Kisten zusammengehauen. Aber das Maschinengewehr, das is jetzt für meine Verhältnisse, ich find's net geil. Also, weiß net. Mir taugt das net so. Aber wo kommen die Maschinengewehre her? Vielleicht is die Armee schon dort. Kann ja sein. Gut, probieren wir's einfach mal aus. Ja. Ich bin eh net so der Freund von Dauerfeuer. Also, nee, ich bin kein Freund davon. Machen wir was zum Saufen mit. So. Und wir nehmen, was nehmen wir denn? Shotgun! Wo bist du? Da. Leben is wichtig. Was haben wir da drin? Da schon wieder, das sind immer Räume mit Munition, aber man kommt net nei. Also, ich komm net nei, oder ich bin zu doof. Ja. Ich darf net. Da unten sind Fässer. Was passiert mit denen, wenn wir die zum Explodieren bringen? Oh, das sind schon wieder so Türme. Wir machen's jetzt einfach mal. Und habe die Ehre. Was is jetzt passiert? Nix, oder? Ja. Dinger sind immer noch da. Was is jetzt, wenn ich da von hinten hiegehe? Ey, der wär jetzt fast durchgelaufen, der Sack. Und die Türme auslöse. Bleib da, ja, steh! Du Sack! Also, jetzt is irgendwas in die Luft gegangen. Hoffentlich war das jetzt net zu gar. Scheiße. Gut. Wir sehen uns im Storage Area 1. Was da passiert, ich hab keine Ahnung. Schauen wir mal. Man sieht sich.